Einen wunderschönen guten Morgen. Hier ist ganzheitliche Therapeutin Nadja. Ich möchte euch heute einige Übungen zeigen oder einige Stellungen zeigen, wo jeden Tag sehr, sehr wichtig ausmassieren oder sogar auch Prophylaxe durchzuführen. Also wir leben in einer Zeit, wo auch die Sauerstoffmangelhaft ist und auch die Reinigkeit von Sauerstoff fehlt. Und man arbeitet, man atmet immer so kurz. Und darum ist es so wichtig, durch die Nase bewusst einatmen und ausatmen. Ich habe mal einige Übungen gezeigt, wenn man unterwegs ist und am Steuer sitzt. Man kann auch bestimmte Übungen ausführen, wo mit der Nase einatmen, aufblasen die Backen, langsam ausatmen durch den Mund. Das ist alles, was stimuliert die Gedächtnisdrängen und aktiviert auch die Blutzirkulation durch das ganze Immunsystem, gibt eine neue Kraft. Es ist sehr wichtig zu beachten, besonders bei den Menschen, die vielleicht in Schnarchenfall sind. Ja? Also, was ist das eigentlich, Schnarchen? Die Menschen, viele trinken, nehmen Masken und schlafen mit Masken. Natürlich, das ist auch eine Möglichkeit, aber probiert doch auf natürliche Weise, das zu bearbeiten, damit tatsächlich nicht an seinem Körper vielleicht spezialisiert ist, sondern dir zu helfen, dass du ruhig schlafen kannst. HNO-Arzt, was ist das? Hals-Nasen-Ohren-Arzt. Das ist nämlich die ganze, was mit der Nase und dann die Nasenhöhlenentzündung und Unterkiefer und Zungebein, die ganze Rache, alles spielt große Rolle. Ich werde jetzt einige Übungen durchführen. Schaut mal hin und versucht das einfach immer wieder am Tage auch zu bearbeiten. HNO, das ist Zusammenhang, Ohren, Nasen, Mund, Hals, Zusammenhang. Und deswegen alles, was hier passiert, passiert auch in Abteilung von Halswirbelsäule. Auch da kommen verschiedene Reaktionen bei. Auch da Störung von Durchblutung. Und auch da sind Einklemmungen. Setzt euch aufrecht hin. Und wenn Sie fahren jetzt vielleicht mit dem Auto und hören mein Programm, dann fahrt weiter. Genauso könnt ihr auch nach vorne schauen und genauso könnt ihr auch manches für euch tun. Seid nicht faul. Atmen durch die Nase tief ein und durch den Mund ausatmen. Macht es wirklich ganz locker. Versucht die ganze Augensystem entspannen, entlasten. Ich habe immer wieder die Menschen, die so hier oben so morgens stehen auf und schon so, ob da ein Programm läuft. Hallo Leute, also lasst euch euer Computer schlafen. Und nimmt nicht die Sorgen in der Nacht. Also ich in meiner Familie, ich habe gesagt, bis 20 Uhr. Bis 20 Uhr, ab 20 Uhr ist die Pause. Für Gehirn, für Schlafposition. Geht schlafen, ruht euch aus und so weiter. Also mit der Nase tief einatmen und ausatmen 3-mal. Dann nehmt eure dritte Finger, Mittelfinger, und versucht hier oben am Stirn zu arbeiten. Nochmal, wenn jemand Auto fährt, dann bitte leichte Ausstimulation, leichte Ausmassieren. Einfach Druck und Ausmassieren.
nach rechts und nach links. Mit 2 Fingern natürlich ist das viel effektiver. Und bearbeitet Stirn. Dann geht an die Stellungen, an die Schläfe und auch leichte Stimulation. Dann gehen Sie an Ihr Ohr und auch an Ihrem Ohr ein bisschen anregen, die ganze Durchblutung und dann am Nacken, schön am Nacken, so richtig mit ganzen Fingern, schön solche Kreisungen machen nach außen und leicht sich bewegen. Dann spüren Sie schon, dass eine Durchblutung, die leichte manuelle Entlümpfen schon fängt an. Manche fangen an, die Nase schon zu putzen. Und dann gehen Sie hier an die Nasenhöhle und auch die Drehungen, die leichten Drehungen hier an die Stellen kurz stehen bleiben und solche Stimulationen ausüben. Da kommen Sie auch an bestimmte Punkte, wo auch unser Unterkiefer auch wir spüren und da können Sie auch leichte Druck nach unten ausführen und schön ausspülen. Genau, das ist die trockene Wasche, nennt man das, ja? Genau, hier in der Nasenhöhle sehr oft haben die Leute Probleme. Warum? Weil hier sind so viele Stellungen, was eigentlich mit unserem Gehirn zu tun hat. Dann versucht einfach immer wieder drankommen. Nehmt euch Zeit. Ihr seht doch manche schon Rentner und manche Leute einfach nicht arbeiten wollen oder welche arbeiten wollen, vielleicht krank zu Hause verschrieben oder doch nicht krankheiten wollen und lieber ziehen verschiedene Masken an und laufen zu Doktor, lassen sich Verschiedenes tun, damit es die nur manuelles was helfen kann. Nein, nimm für dich Zeit und dann kannst du auch hier im Hals schön ausstreichen, ganz schön ausstreichen. Geh du ganz leicht manuell über deinen unteren Bereich, Unterkiefer. Ich sage nicht, dass du sollst was drücken oder noch was, aber versuch jeden Tag so zu arbeiten. Nimm vielleicht die Creme in die Hand, damit auch eine leichte Stimulation werden eingeübt, angeregt und spült alles aus in die Gewebe. Versucht für euch Zeit zu nehmen. Die Menschen, welche schnarchen, wenn sie werden diese Übungen machen, tätig, besonders morgens, Nachmittag und dann abends vor Schlafen gehen, und dann spürt ihr, wie die Nase plötzlich auch sich entreinigt und über unsere innere Funktionen wieder alles angeregt ist und entreinigt. Ich wünsche euch einen schönen Tag und versucht für euch Zeit zu nehmen. Dann merkt ihr auch, dass mit Schnarchen wird auch besser. Bewusste Einatmen und Ausatmen und auch stimulieren, anregen und durchbluten.